In einer klaren, kühlen Winternacht hocken die Schneeflocken Romy in den Wolken. Ihre Eiskristalle funkeln wie Diamanten. Sie ist wunderschön. Die Romy fühlt sich aber anders wie alle anderen. Die anderen freuen sich alle, langsam und sanft zu der Erde zu schweben und die Welt in eine weiße Decke zu hüllen. Aber die Romy hat einen anderen, ungewöhnlichen Traum. Ich will unbedingt Weihnachten in Australien erleben, sagt sie zu den anderen Schneeflocken. Die sind ganz überrascht. Australien? Dort ist es doch viel zu heiß für uns. Du wirst sofort schmelzen. Aber die Romy lässt sich nicht entmutigen. Sie hat schon so viele Geschichten vom goldigen Sand, den warmen Wellen, den Menschen gehört, die Weihnachten am Strand feiern. Ich will wissen, wie sich das anfühlt, wenn Weihnachten voller Sonne und Wärme ist, sagt sie entschlossen. Eines Tages kommt der freundliche Wind vorbei. Er hört der Romy ihren Wunsch und lächelt. Ich kann dich schon auf Australien bringen, aber der Weg ist lang und du wirst viel von dir müssen investieren. Der Romy weiss, dass es gefährlich wird sein. Aber ihr Traum ist stärker als die Angst. Der Wind nimmt Romy in seine Arme und so startet ihre Reise. Über Länder, Wasser und Berge trägt er sie. Doch mit jedem warmen Lüftli verliert Romy ein Stückchen von sich. Ihre Eiskristalle schmelzen und sie wird immer kleiner und kleiner. Wo sie in Australien ankommen, ist Romy keine prächtige Schneeflocke mehr. Sie ist nur noch ein kleiner Tropfen Wasser. Der Wind setzt sie vorsichtig auf einem Eukalyptusbaum in der Nähe vom Strand ab. Dort sieht Romy Kinder im Sand spielen, Familien, die zusammen singen, und einen Weihnachtsbaum, der mit Muscheln behängt ist. Genau so, wie sie sich das vorgestellt hat. Fröhlich, warm und voller Liebe. Aber dann wird sie traurig. Sie ist ja gar nicht mehr die Schneeflocke, wo sie mal war. Ich gehöre nicht hierhin, seufzt sie. Aber in dem Moment schaut das Mädchen zu ihr auf. Mami, schau mal, dort hat es einen Tropfen auf dem Baum. Es kommt, glaub, endlich wieder mal regnen. Das ist ein Geschenk vom Himmel. Das Mädchen strahlt Romy an. Und in dem Moment versteht sie etwas Wichtiges. Auch wenn sie sich verändert hat, ist sie immer noch sich selber. Sie hat ihren Traum verwirklicht und ist Teil von einem magischen Weihnachtsmoment geworden. Zusammen mit ganz vielen anderen Tropfen macht sie in Australien das schönste Weihnachtsgeschenk, das sie hätte können bekommen: Regen. Weil sie wartet schon ganze 6 Wochen, bis es endlich wieder mal eine Abkühlung gibt. Nach 2 Tagen kommt die warme Sonne wieder füre und Romy steigt unsichtbar in den Himmel hoch. Dort verwandelt sie sich wieder in eine Schneeflocke und es geht gar nicht lang, bis sie doch noch die Landschaft in eine weiße Decke hüllt. Die Romy hinterlässt eine wunderbare Botschaft, wo der Wind über die Welt trägt. Träum gross und hab keine Angst, dich zu verändern. Denn manchmal musst du dich verlieren, um dich neu zu erfinden.